Wo ist meine Heimat? Stehe ich in ihr oder liegt sie vor mir? Vielleicht ist alles gut, aber das Gefühl sagt mir, geh. Und plötzlich begegne ich etwas, was mir sagt, hab Vertrauen. Ich will nicht mehr ewig umherirren und nach etwas suchen, von dem ich weiß, dass ich es zuerst in mir selbst finden muss. Ihr wolltet mir eine Heimat sein, aber ihr schafft es nicht. Und so verweile ich dort, wo ich sein kann. Ich muss dich ab und zu verlassen, um mich selbst zu finden, um mich nicht in dir zu verlieren. Du machst es mir nicht leicht, liebe Heimat. Du bist wie eine Hand, die den Stift meines Lebens führt. Ich muss Striche aus der zarten Zeichnung wegradieren, um das Bild der Zukunft selbst malen zu können. Und nicht du. Eines Tages werde ich die Fesseln von meinen Gliedmaßen lösen. Bis dahin ist es dieser Nichtort, die Freundschaft, der Wind und der Ausblick, der mir die Kraft gibt, bis zu dem Moment, an dem ich mich löse und meine eigene Heimat finde. Ich werde das schwere Gefühl hinter mir lassen und erleben, dass es keine Alternative gibt, außer diesen Weg, diesen einen, meinen, frei vom Ballast der Heimat. Heimat kann der Ort sein, an dem die Menschen sind, die man liebt. Manchmal ist sie wie ein Schiff am Meeresgrund, was anfängt, sich aufzulösen. Heimat hinterlässt Narben. Sie heilen, aber verschwinden tun sie nie. Irgendwie zieht mich dieses Gefühl immer wieder zurück. Ich will fort. Ich will bleiben. Ich sehne mich nach dir, du undefinierte Heimat.